Hat Audi einen eigenen Sound? Gibt es den typischen Audi-Klang? Bei Audi-Klang, da denkt man zuerst an Motorengeräusche oder an das Soundlogo. Das ist der herkömmliche, im Wettbewerb verfolgte Ansatz. Nicht so bei Audi. Corporate Sound erstreckt sich eigentlich über sehr, sehr viele Bereiche. Das fängt sicherlich beim Produkt an, wo man bisher ja auch schon viel Aufmerksamkeit dem Klang geschenkt hat. Im Prinzip betrifft es dann eben wirklich sämtliche Medien und auch nicht nur Musik im klassischen Sinne, sondern eben auch zum Beispiel der Sprecher in einem Film. Überall dort, wo ich Musik oder Klang gestalten kann, werden wir das tun. Das Projekt Audi Corporate Sound will nicht weniger als die Marke Audi klanglich erlebbar machen. In allen Anwendungen und sämtlichen Medien, vom Film bis zur Telefonansage. Für das Audi Sound Studio werden unter anderem alle Fahrzeuggeräusche aller Audi-Modelle verfügbar gemacht. Aufgezeichnet in nie dagewesener Qualität. Wir haben ja eigentlich eine Stereosituation hier hinten, durch die Abgasanlage, die zweigeteilt ist beim V10. Angenommen, ich habe einen 5.1 TV-Spot oder einen Kinospot, dann muss ich das nicht mono in die Mitte legen, wie bisher, wenn ich einen normalen O-Ton habe. Das ist eine spezielle Mikrofonanordnung, die den Innenraum Surround aufnimmt. Das heißt, so wie ich es eigentlich mit meinen beiden Ohren auch wahrnehme, nicht nur ein einzelnes Mikrofon, sondern dieses ganze Raumgefühl. Mit über 10 Mikrofonen eingerüstet werden bei dieser Versuchsanordnung alle erdenklichen Geräusche des Audi R8 5.2 FSI Quattro während der Fahrt aufgezeichnet. Dabei gehen die Toningenieure so sorgfältig vor, dass sogar verschiedene Untergründe bei verschiedenen Beschaffenheiten berücksichtigt werden. So wie auf der Teststrecke der Audi Klang quasi in Fahrt erfasst wurde, werden in Ingolstadt alle übrigen Fahrzeugsounds aufgenommen, die die komplett schallgedämmte Charakteristik des Audi Akustiklabors erfordern. Wir sehen hier eine Mikrofonierung im Innenraum von dem A5 Cabrio. Und hier haben wir eigentlich während den Aufnahmen alle Sounds, die eben so ein Fahrzeug von sich gibt, aufgenommen. So wie auf der Teststrecke und dem Akustiklabor durchlaufen alle Audi-Modelle die Tonaufnahmen. Am Ende werden für jeden Audi, vom A1 bis zum R8, alle spezifischen Töne in hochqualitativen Tondateien vorliegen. Wir haben jetzt für alle Sounddesigner dieser Welt eine Library erstellt mit nahezu jeder Fahrsituation von jedem Modell von Audi und jetzt in der Postpro jede Fahrsituation vertonen kann. Doch Audi Klang ist noch viel mehr. Audi Klang sind auch Stimmen. Neben Fahrzeuggeräuschen wird auch die ideale Audi-Stimme gesucht. Was ist die Formel Audi? Und so detailverliebt wie man bei Audi ist, wird nicht nur die Werbespotstimme gecastet, sondern jede erdenkliche Stimme. Bis hin zur Ansage der Audi Mailbox. Dies ist die Mailbox von Margarita Bochmann, Audi AG. Und auch Gesangsstimmen, die den Audi-Klang verkörpern sollen, werden einem strengen Auswahlverfahren unterzogen. Wir wollen eigentlich eine Stimme in dem Audi Soundstudio drin haben, aber eben so flexibel, dass man als Komponist dann wieder damit arbeiten kann. Das heißt, wenn sie Purity gesungen hat vorhin, zum Beispiel C jetzt, aber er kann genauso gut B drüber spielen. Oder er kann A drüber spielen, oder er kann Ass drüber spielen. Um der Musik die Audi-Klang-Prägung zu verleihen, wurden eigens Musikinstrumente und Motive entwickelt, die von Audi-Partnern verwendet werden können. Dieser Ansatz ermöglicht ein flexibles Soundbranding mit hohem Wiedererkennungswert.
hunderte verschiedene Klavierklänge. Und welcher ist dann Audi? Ist es beliebig? Bisher war es beliebig. Und genau da setzt das Soundstudio an. 8 Klangfarben stehen für Audi in der Musik. Und jede für sich muss so prägnant und charakterstark sein, dass man sie wiedererkennen kann. Dann gibt es die Audi Pizzicato Viola. Da haben wir auch gesehen, wie wir die aufgenommen haben. Die klingt dann so. Dann besteht die Möglichkeit, eben andere Audi-Instruments hinzuzufügen auf anderen Spuren. Ganz wichtig in dieser Szene ist der Audi Heartbeat. Zum ersten Mal in der Geschichte moderner Kommunikation offeriert das Audi Soundstudio allen Musikern, Toningenieuren und Sounddesignern ein umfangreiches und exklusives Baukastensystem, das sie flexibel einsetzen können, das wachsen kann und das dennoch immer unverwechselbar nach Audi klingt.